Guten Abend, meine Damen und Herren, herzlich willkommen im bescheidenen Rahmen des Clubs der polnischen Versager zu einer weiteren Veranstaltung im Rahmen unseres Bildungsprojektes PPD, Polnische Partei Deutschlands. Viele Sprachen, eine Stimme ist unser Motto. Ein Bildungsprojekt, wenn Sie noch nie dabei waren, wir treffen uns immer wieder mit Experten, die das politische Leben, das Parteileben in Deutschland sehr gut kennen und dieses Partei- und politische, aber auch demokratische Leben, von diesem Leben können Sie uns etwas geben, damit wir auch... Das ist bequemer. Achso, Sie müssen immer mal in die Küche. Ja. Damit wir auch später oder sofort an dem politischen Leben teilnehmen können. Und heute begrüße ich einen besonderen Gast. Ich freue mich, Gesine Schwan. Guten Abend. Vielen Dank, dass Sie die Einladung angenommen haben und gleich die erste und wohl schwierigste Frage. Natürlich, wir wissen, dass Sie Mitglied der SPD sind, aber wir wissen nicht, wie Sie in die SPD gekommen sind oder zu ihr gekommen sind, mit welchen Beweggründen, mit welchem Hintergrund. Und ich glaube, das Jahr 1970 ist gar nicht unbedeutend in diesem Zusammenhang. Ich weiß ehrlich gesagt das Jahr gar nicht genau. Ich höre immer und lese 72, es kann auch 72 gewesen sein, wie dem auch sei. Also erstmal bedanke ich mich herzlich für die Einladung und ich bin voller Bewunderung dafür, dass Sie bei so einem Wetter hierher kommen. Also ich würde ja sofort an Ihrer Stelle in den Biergarten gehen. Aber daraufhin muss ich gleich niesen. Also dafür danke ich Ihnen für dieses Interesse und finde es ganz großartig, dass Sie das gemacht haben. Eigentlich bin ich nicht mehr erkältet, aber Sie wissen ja, manchmal zieht sich das ein bisschen hin. Also ich glaube, ja, vielleicht eine in Ordnung, aber trotzdem. Also, Sie werden nicht die Erste mit einer polnischen. Vielen Dank, dass Sie mich eingeladen haben, vielen Dank, dass Sie gekommen sind und ich habe eben schon gesagt, ich schwärme für Ihren Namen, den Club der Polnischen Versager. Seitdem ich den kenne, freue ich mich an diesem Namen und sage, mein nie wird eine deutsche Gruppe es fertigbringt, mich so zu nennen und diese Selbstironie und das aufzubringen. Aber wir dachten mal an den Club der deutschen Perfektionisten. Darauf kommen die bestimmt. Ja, ja nein, das ist sozusagen das Polen, in das ich mich schon sehr früh sehr verliebt habe und das ich nach wie vor sehr liebe und das finde ich wunderbar. Und wenn Sie fragen, wie es dazu gekommen ist, dass ich in die Partei eingetreten bin, so ist die Antwort, bei mir ist doch sehr viel von meiner Familie vorgeprägt gewesen, denn ich bin in einer sehr politischen Familie groß geworden. Beide Eltern haben meinen älteren Bruder und mich sehr früh an politische Fragen herangebracht und das lag natürlich nach dem Zweiten Weltkrieg sehr nah. Meine Eltern selbst waren auch sehr engagiert, sie waren im Widerstand und haben meinem Bruder und mir von vornherein sozusagen psychoanalytisch klare Delegationen übertragen. Wir müssen für Völkerverständigung kämpfen und für eine bessere Welt und so weiter. Es hat uns also nie an irgendwelchen Missionen gefehlt und die sogenannte Orientierungskrise hatten wir auch nicht. Wir hatten vielleicht nicht immer Lust, das zu machen, aber wir haben jedenfalls Aufgaben en masse von vornherein bekommen. Und dazu gehörte eben das politische Engagement. Und es war eine linke Familie, nicht parteipolitisch festgelegt. Und meine Mutter war katholisch, mein Vater war aus der evangelischen Kirche ausgetreten, hat auch dafür gesorgt, dass mein Bruder und ich nicht getauft wurden. Das ist natürlich höchst gefährlich, wenn ich das in Polen so praktiziert hätte. Aber mein Bruder ist nach wie vor ein armes Heidenkind. Und ich habe dann, weil ich damit sehr viel anfangen konnte und auch dann von einem bestimmten Alter regelmäßig zur Messe gegangen bin, nach nochmal einer Studienauseinandersetzung mit der evangelischen, der katholischen Theologie und so weiter, habe mich dann katholisch taufen lassen, als ich 21 war. Und ein bisschen ist das dann auch der Vollzug des Parteibeitritts, denn ich war schon lange sehr politisch engagiert. Es kam überhaupt eigentlich damals keine andere Partei in Frage. Die CDU war für uns ein Horror, das muss ich sagen. Also in den Adenauer Jahren aufgewachsen, Adenauer war furchtbar und
Und all das wollten wir nicht. Und die FDP in der Zeit auch furchtbar, denn die war damals noch ziemlich zu großen Teilen deutschnational. Nachher in der sozialliberalen Koalition ist sie anders geworden, aber sie hatte immer und hat ja auch jetzt wieder so einen deutlich deutschnationalen Touch. Und das kam für mich überhaupt nicht in Frage oder für uns. So, es war also die SPD und es bot da auch Willy Brandt natürlich eine große Attraktivität. Wir waren für Völkerverständigung. Man muss sagen, speziell von meinen Eltern her waren wir ausgerichtet auf Frankreich und Polen. Frankreich zunächst. Wir wurden aus diesen politischen, väterlichen Gründen ins französische Gymnasium geschickt. Das ist ja eine Schule, die schon über 300 Jahre alt ist, aber meine Eltern wollten, dass wir beide diesen sogenannten Erzfeind im Westen Deutschlands kennenlernen und lernen, dass das ein wunderbares Volk ist, wie man damals sagte, heute würde man Gesellschaft sagen. Und wir sollten die Sprache lernen, das haben wir auch gut gekonnt mit Literatur, und das ist ja alles da auf Französisch. Und am Ende der Schule habe ich dann gefunden, weil ich sehr früh auch konfrontiert worden bin von meiner Mutter, aber auch von beiden Eltern, mit dem, was wir in Polen angerichtet haben, und weil wir in Polen ja viel mehr Schlimmeres noch angerichtet haben als in Frankreich. Und ich also dann auf diese Seite wollte und gucken, wie man da für Verständigung arbeiten kann, habe ich angefangen, Polnisch zu lernen, so in der Universität, ohne dass ich Slawistik studiert habe, sondern einfach so, habe was anderes studiert. Und so bot es sich an, dann sich mit Polen zu befassen. Und das ist natürlich damals besonders wichtig gewesen. Also kulturell war Polen in den 50er Jahren hochinteressant. Das war ein aufgeschlossenes Land. Die Kunst, spielte eine große Rolle, die Filme, die Plakate und so weiter. Es war viel offener als die DDR in dieser Zeit. Und die einzige wirkliche politische Thematik, für die ich mir einen Button angesteckt habe, ich war von zu Hause ganz stark infiziert, nie irgendwas anzustecken und keine Flagge und nichts und nichts. Als ich dann mal einen Orden bekam, habe ich, da waren meine Eltern nicht mehr lebten, meinen großen Bruder gefragt, ob ich das wohl tun dürfte, den Orden anzunehmen. Und er hat dann gesagt, naja, das war also der erste Verdienstorden, den ich hier in der Bundesrepublik bekommen habe. Und er hat gesagt, naja, zur Not kannst du ihn auf dem Flohmarkt wieder verkaufen. Also das war so die Einstellung, die wir dazu haben. So, und das heißt, das Einzige, wofür ich wirklich damals gebrannt habe, war die Anerkennung der Oder-Neiße-Grenze. Das heißt, Polen war da für mich schon sehr wichtig. Und meine Mutter, die aus Schlesien kam, aus Lublin jetzt, wie das heute heißt, war ganz stark auch für die Anerkennung der Oder-Neiße-Grenze. Die vielen Verwandten, die dann als Vertriebene in Berlin und in Westdeutschland auftauchten, waren da nicht immer so begeistert für, aber sie war da ganz entschieden. Und das war sozusagen die Botschaft, die die SPD damals von sich gab: Verständigung in Europa, vor allem auch in Osteuropa, also Westeuropa, das hat ja auch die CDU gemacht, aber Osteuropa da wirklich sich einzulassen, Polen sich einzulassen, sich mit der polnischen Geschichte, mit der polnischen Kultur zu befassen. Das war alles ein Syndrom. Und ich fand auch, und das ist auch meine familiäre Erziehung gewesen, ich habe das aber auch nie bereut, dass wenn ich mich politisch engagieren wollte, dass ich das in einer Partei machen wollte. Denn diese Art von Demokratie, in der wir damals lebten und auch heute im Prinzip noch, braucht Parteien. Es muss ja irgendwie die Willensbildung in der Gesellschaft organisiert werden. Heutzutage gibt es dazu dann darüber hinaus Nichtregierungsorganisationen, natürlich gibt es Gewerkschaften, Vereine und sonst was alles, aber ohne Parteien in einem Parlament ist diese repräsentative Demokratie nicht zu machen. Und ich wollte zwar nie Berufspolitikerin werden, bin es auch nie geworden, aber ich war immer politisch engagiert und habe dann gefunden, Parteimitglied zu sein ist ja nicht nur irgendwie ein Vehikel, um in die Politik zu gehen, sondern ist ein Vehikel, um in der Öffentlichkeit sich zu beteiligen an den Debatten, um auch einzuwirken auf die Ziele der Parteien, die ja zwar vom Grundgesetz in Deutschland eine bestimmte Aufgabe haben, nämlich, das ist oft gar nicht mehr so richtig bewusst, die sollen keine einfachen Interessenverbände sein. Eine Partei unterscheidet sich von einem Verein dadurch, dass sie eigentlich programmatisch für die gesamte Gesellschaft einen Politikentwurf anbieten muss und ausarbeiten muss. Also sie kann eben nicht einfach nur die Hotelbesitzer befriedigen. Das
ist keine Partei. Manchmal sind die Grenzen fließend. Manche definieren sich mehr dafür, dann eine bestimmte Klientel, eine bestimmte Kundschaft zu befriedigen. Und das ist nicht so genau das, was eigentlich sein soll. Meistens überhöhen sie das dann, indem sie sagen, ja, wir wollen dann trotzdem dieses Prinzip, aber das kristallisiert sich eben dann in Steuersenkung für eine bestimmte Gruppe oder so. Nicht? Dann ist das eigentlich nicht wirklich eine Partei. Aber das hat sich natürlich auch im Laufe der Zeit geändert. Aber so viel erstmal zum Biografischen. Jetzt trinke ich auf Ihr Wohl. Es tut mir leid, dass Sie alle keinen Rotwein zur Verfügung haben. Sie haben aber anderen Wein zur Verfügung. Dann ist ja alles gut. Also auf Ihr Wohl. Ja. Dankeschön. Sehr gut. Nun war es die CDU ein No-Go. Die SPD war also die richtige Adresse für Sie. Was haben Sie, das ist auch für uns eine wichtige Frage, was sucht man in einer Partei und was findet man letztendlich in einer Partei? Was findet man? Das steckt sich nicht, was man sucht und was man findet. Ich glaube, verschiedene Menschen suchen Verschiedenes. Ne? Es ist auch durchaus üblich, dass man in eine Partei geht und zum Beispiel da ähnlich denkende Menschen sind. Die SPD hat zum Beispiel auch ein Reisebüro und die veranstaltet Reisen, Kreuzfahrten und dann treffen sich meistens Sozialdemokraten da oder irgendwie Befreundete und das finden die auch schön, dass sie dann so in solcher Gesinnungsgemeinschaft sind. Es gibt auch Zeitreisen, nicht von der Wochenzeitung Die Zeit, ich glaube, das ist auch so ein Stückchen Gesinnungsreise. Also das sind dann die gehobenen, liberalen Freigeistigen oder so. Ich habe übrigens mal so eine Reise mitgemacht, weil ich eingeladen worden bin auf ein Schiff, um Vorträge über Europa zu halten. Und ich dachte, okay, dafür mache ich das, eine Woche Schiffsreise, 3 Vorträge zu Europa, das ist ein Deal. Den habe ich gerne gemacht, habe meinen Mann auch noch angeheuert und hatten wir eine schöne Reise zusammen. Aber es ist auch nett, und die Leute kennen sich dann untereinander. Also manche suchen Geselligkeit unter Gleichgesinnten und das finde ich völlig legitim. Manche sagen sich, also ich muss Mitglied einer Partei sein, um irgendwie einen politischen Job zu bekommen, aber vielleicht sogar auch einen anderen Job, was dann schon grenzwertig ist. Aber zum Beispiel, gerade Berlin war ja lange Zeit ein sehr lange von der SPD regiertes Bundesland und da hat dann die Parteimitgliedschaft nicht nur für die konkreten Berufspolitikerinnen und Politiker eine Rolle gespielt, sondern das ging dann bis hin zur Schulleiterbesetzung oder so, ne? oder irgendwelche Ämterbesetzungen. Das ist sehr zweischneidig, aber ich glaube, man muss das einfach realistisch sehen, zumindest in Regionen, wo es sehr stabile, typische Mehrheiten gibt. In Bayern wäre es eben immer die CSU. Und da werden Sie sehr viele aus der CSU in den Ämtern finden. Und in Berlin oder in Hamburg, in den großen Städten, wählen Sie viel von der SPD in Ämtern. Also das ist für manche wahrscheinlich auch berufliche Karriere auch ein Motiv. Für mich waren das beides nicht entscheidende Motive, weil mein Berufsleben war von der Partei völlig unabhängig. Das hat mir auch immer eine große Chance geboten, weil ich brauchte die Partei nicht und ich war überhaupt nie abhängig von der Partei, bei nichts, was ich gemacht habe. Das hat so jemanden wie Herbert Wehner, ich weiß nicht, ob Sie den Namen noch kennen, Herbert Wehner war ein alter Kämpe der SPD und der hatte ein gepflegtes Misstrauen gegenüber unabhängigen Intellektuellen. Die konnte er eigentlich überhaupt nicht leiden, weil er genau wusste, die kann man nicht disziplinieren. Und die scheren dann aus und haben so verrückte Ideen und kritisieren öffentlich und so. Also mein Motiv war, über die Partei einzuwirken auf die öffentliche Meinungsbildung, aber auch innerhalb der Partei auf Meinungsbildung und Entscheidungen einzuwirken. Muss aber sagen, dass relativ früh bei mir die Situation so war, dass ich wenig interne Parteiarbeit gemacht habe. Also ich bin nicht in den bei uns hieß das Abteilung in Berlin, sonst Ortsverein, das ist die kleinste Einheit nach Wohnbezirk.
Ich bin nicht da reingegangen, um dann irgendwas zu beschreiben für die Bezirksverordnetenversammlung, um dann einen Antrag auf der Kreisdelegiertenversammlung zu machen, um daraus einen Antrag auf den Landesparteitag zu machen, um daraus einen Antrag auf den Bundesparteitag zu machen. Das wäre die Hierarchie. Und so macht man auch politische Lebensbildung. Das muss man ganz klar sagen. Das habe ich so gut wie nie gemacht, weil ich relativ früh von meinem Beruf her, ich war dann in den 70er Jahren Assistenzprofessorin an der Freien Universität, angefangen habe, öffentliche Zeitungsartikel zu schreiben. Und da machte es dann einen Unterschied, ob ich das einfach nur als Gesine Schwan mache oder als Professorin von der FU oder ob ich das auch als Mitglied der SPD mache. Das ist zwiespältig. Manche in der Partei finden das nicht so gut, weil man dann irgendwie so völlig frei sein trotzdem einwirkt. Und ich habe das aber eigentlich sehr früh angefangen und habe nicht die sogenannte Ochsentour gemacht, wie man das nennt, also so Schrittchen für Schrittchen. Das kam auch noch dadurch, dass 1977, da war ich 34, ich bin 1943 geboren, 1977 Leszek Kołakowski, über den ich meine Doktorarbeit geschrieben hatte, den Friedenspreis des deutschen Buchhandels bekam. Und ich bekam die Einladung, die Laudatio auf ihn zu halten. Das war für mich natürlich eine unheimliche Ehre. Also sensationell, mit 34 in die Paulskirche zu kommen. Aber es war ja legitimiert. Es hat da eben keiner eine Doktorarbeit über Kołakowski geschrieben. Allerdings kam ich dann im Herbst 1977 dahin und traf auf den Chef des Piper Verlags, bei dem Kołakowski seine Sachen veröffentlichte. Und er sagte mir, dieser ältere Herr, ach, schönen guten Tag, Frau Schwan, freut mich, Sie kennenzulernen. Wir haben gedacht, dieses Mal wollten wir mal eine Frau nehmen. Das war aber damit, scheiße, habe ich für mich gedacht. Ich habe es aber nicht laut gesagt. Aber das haben die damals, glaube ich, für fortschrittlich gehalten, sowas zu sagen. Aber es war natürlich ein bisschen von. Nur die Folge davon war, dass Jochen Vogel, ich weiß nicht, ob Sie ihn kennen, der war lange Minister, eine wichtige Persönlichkeit in der SPD und ist jetzt, glaube ich, 93 in Polen, in München, hat sich wieder sehr engagiert im Bodenrecht. Er war ein Wohnungsbauminister und nachdem wir ja hier diese ganzen Probleme mit den Wohnungspreisen und Mietpreisen und so haben, hat er sich nochmal zu Wort gemeldet, auch in einem Artikel in der Zeit und hat mich auch bearbeitet, dass man im Grunde ein Bodengesetz, Bodenrecht reformieren muss, weil der Boden etwas ist, was man als Ware nicht einfach vermehren kann. Das heißt, je knapper dieses Gut wegen Mietbedarf und Baubedarf wird, desto teurer wird das Gut. Und außerdem gewinnt es auch sowohl an Wert als auch an Preis, weil vielfach zum Beispiel, weiß ich, in der Umgebung einer Stadt der Boden mit Infrastruktur versehen wird, mit Wasserleitung und Strom und so weiter und Verkehrsanbindung und schon wird das alles teurer. Obwohl die Bodeneigentümer da gar nicht viel getan haben, sondern es waren staatliche öffentliche Investitionen, die dazu was gemacht haben. Und die ganze Frage ist dann, ob nicht die Bodenbesitzer, wenn sie dann einfach in die Höhe gehen können und als Schmarotzer im Grunde, die haben ja nicht selbst investiert in diesen Boden, ob sie dann nicht Abgaben zahlen müssten, also Steuern zahlen müssten dafür, also dass man da einen Ausgleich findet. Oder aber man auch eine Bodenpreisbremse macht für ein sogenanntes Monopolgut, was eben nicht vermehrt werden kann. Also Jochen Vogel hatte die Idee, weil ich da nun in der Paulskirche in der größten Öffentlichkeit bekannt wurde, bis dahin war ich einfach nur Professorin, junge Professorin an der Freien Universität, mich in die sogenannte Grundwählekommission beim Parteivorstand zu wählen. Die SPD ist sehr stark geprägt worden von Willy Brandt, der auch bis heute, muss man schon sagen, ein Gigant in der Landschaft der Parteivorsitzenden ist und war. Vor allen Dingen, weil er nicht nur eine erstaunliche Biografie hatte, eine sehr mutige als Immigrant und so, sondern auch, weil er sehr, sehr weitsichtig war. Er hat wirklich Politik so
gemacht, wie ich mir das wünsche, obwohl ich damals auch manchmal gemeckert habe über ihn, das erkläre ich Ihnen, aber weitsichtig, also in Europa Friedenspolitik als Verständigung auch mit Osteuropa, nicht nur mit Westeuropa. Die Entspannungspolitik, die er mit Egon Bahr zusammen entworfen hat als Friedenspolitik, das war etwas, was er sehr weitsichtig entworfen hat, und das ging ja dann noch viel mehr. Er hat dann ja, ist ja gar nicht sehr lange Bundeskanzler geblieben und ist dann aber Parteivorsitzender lange geblieben und hat dann eine große Rolle im sogenannten Nord-Süd-Verhältnis gespielt, also im Verhältnis zwischen dem Norden, der sogenannten Zweiten Welt, westlichen Norden, aber auch dem sowjetischen Norden als industrialisierter Welt gegenüber dem Süden, die wir damals Dritte Welt nannten, heute würde man Vierte Welt oder Dritte plus Vierte Welt sagen, je nachdem, ob man von Schwellenländern noch mehr zu entwickelnden Ländern spricht. Und dieser globale Süden, das ist heute der politisch am besten korrekte Begriff dafür, der hat ihn immer sehr beeindruckt, und er hat damals zusammen mit der norwegischen Sozialdemokratin Brundtland diesen sogenannten Brundtland-Bericht gemacht, wo die Nachhaltigkeitsidee zum ersten Mal auf die Welt kam, die wir heute und die Nachhaltigkeitsziele und so weiter dauernd haben. Und in diesem Sinne hat Willy Brandt 1973 in der SPD eine sogenannte Grundwertekommission gebildet. Das heißt, eine Kommission, damals waren da weitgehend Professorinnen und Professoren, mehr Professoren als drin und dann auch ein paar aktive Parteipolitiker, und die Aufgabe war, Probleme, die man auf sich zukommen sah, Probleme, die auf uns zukommen, zu durchdenken und dafür im Lichte der drei großen Grundwerte, Freiheit, Gerechtigkeit und Solidarität, sich Gedanken zu machen, wie die Politik aussehen soll, die man dann machen soll. Also, und die Kommission hat viele Papiere verfasst, und Sie können auf die Website gehen, der SPD, wenn Sie googeln, SPD-Grundwertekommission, finden Sie das, die ist jetzt noch ein bisschen erweitert und jetzt die Erneuerungsdebatte. Und da gibt es viele Papiere, die wir gemacht haben. Da gab es einen schleswig-holsteinischen Politiker, Steffen hieß der, Jochen Steffen, der war damals in den 15er, 16er, 17er Jahren sehr bekannt. Der Politiker, der dann wahrscheinlich Ihnen noch bekannt ist Erhard Eppler gewesen. Erhard Eppler, der sich sehr mit Entwicklungszusammenarbeit und auch mit ganzen Umweltfragen sehr befasst hat, ein großer Antipode von Helmut Schmidt, die beiden konnten sich überhaupt nicht leiden. Und dann zum Beispiel Wolfgang Thierse, der die Grundwertekommission auch geleitet hat, dann ein Professor, den der eine oder andere vielleicht schon mal gehört hat, Julian Ida-Rümelin, und ich bin jetzt die erste Frau auf diesem Job. Und da hat mich eben Jochen Vogel reingebracht mit dem Kalkül, dass eine Frau, kann man immer gebrauchen, ist katholisch, kann man in der SPD auch gebrauchen, weil das eher eine Minderheit ist. Und ich war damals auf dem sogenannten rechten Flügel. Der Grund dafür war, dass ich antikommunistisch war. Und übrigens nicht zuletzt wegen der Erfahrung in Polen. Ich war gar nicht von Geburt her sozusagen antikommunistisch, weil meine Eltern mit Kommunisten auch im Widerstand zusammengearbeitet haben. Also ich war nicht ressentimentmäßig oder so antikommunistisch, aber sowohl die Erfahrung in Ostberlin, wo Verwandte von uns wohnten, als auch dann die Erfahrung in Polen, als ich das erste Mal da war, 65, aber dann 67 längere Zeit, die hat mich eigentlich zu einer sehr entschiedenen Antikommunistin gemacht. Und das bedeutete in der damaligen Zeit in der SPD, obwohl ich für die Entspannungspolitik war, dass man rechts war. Also ich habe zum Beispiel nicht gefunden, programmatisch, dass wenn man antikapitalistisch ist, oder man muss nur antikapitalistisch sein, dann ist alles gut. Aber gesagt, nee, in Polen ist Antikapitalismus aber nicht gut. Das heißt, das ist keine zureichende Definition. Und ich habe auch nicht gefunden, dass Planwirtschaft und sowas eine Alternative ist. Das ist ja bis heute eine große Frage, wie man diese kapitalistische Wirtschaft, die jetzt globalisiert ist, zähmen kann, politisch zähmen. Also das ist so Grundwertekommission, und damit bin ich eben mehr noch in die Öffentlichkeit gekommen.
die Grundwertekommission, das ist auf jeden Fall ein wichtiges Thema auch für uns, das würde ich gleich nochmal aufgreifen wollen, aber bevor wir soweit sind, also ein Satz halt immer noch bei mir im Kopf, also die Hierarchie, und ich glaube, weil es ist für uns, glaube ich, auch wichtig, zu erfahren, wie das ist. Wie das ist, wenn man jung ist, wenn man eine Partei, wie heißt es, Parteibuch unterschrieben hat, also einen Eintritt in eine Partei, und dann geht man, und ich stelle mir das so vor, wie so ein großes Haus, also im übertragenen Sinne, oder es gibt verschiedene Stockwerke, und im Keller sitzt noch jemand da und da und da. Also wie ordnet man sich da ein, und was sieht man zuerst, was erfährt man dann später, wie so eine Partei aufgebaut ist? Naja, das ist über die Zeit hinweg immer wieder verschieden. Als ich in die Partei eintrat, 1972, war das eine Zeit, wo an der Bundesregierung eine sozialliberale Koalition war. Und es war eine Aufbruchszeit politisch, eine Zeit der Demokratisierung. Willy Brandt hat in seiner ersten Regierungserklärung diesen berühmten Satz gesprochen, mehr Demokratie wagen. Und das galt auch für die innerparteiliche Willensbildung. Also es gab viele kritische Artikel darüber, dass die SPD eigentlich zu hierarchisch sei. Es gab einen berühmten Soziologen, der in den 20er Jahren anhand der SPD ein sogenanntes ehrenes Gesetz der Oligarchien entwickelt hat. Ich komme jetzt nicht auf den Namen. Da hat er anhand der SPD entwickelt und behauptet, dass Parteien sich automatisch in Oligarchien verbinden, was ja nicht sehr demokratisch ist. Ne? Dass da oben so eine Schicht ist und dann die anderen nur gehorchen. Und das hatte sich aber herausgebildet, man muss auch sagen, die Sozialdemokratie hat ja ihre ganze politische Kraft aus ihrer Organisation geschöpft. Das ist anders als sogenannte bürgerliche Parteien, also in der Weimarer Zeit war es das Zentrum oder auch die europäische, also die ÖVP, die einerseits die Neonationalliberalen oder dann die anderen Liberalen, die wir bürgerliche Parteien nennen. Das ist so ein bisschen schlechter Begriff, finde ich, weil Bürger gehören nun mal zur Demokratie. Bürgerlich meinte eigentlich besitzbürgerliche Parteien. Und diese Parteien brauchten weniger Organisationen, haben mehr von dem Eigentum und dem Geld ihrer Mitglieder gelebt und von der Lobbyarbeit. Und während die Sozialdemokraten hatten in der Regel ja nicht viel Geld, die mussten sozusagen durch Masse wirken und durch gut organisierte Masse. Das hat aber dann immer eine Tendenz zur Hierarchisierung. Ja? Und deswegen war in den 70er Jahren dann der Ruf, wir müssen auch die SPD demokratisieren, wir müssen mehr offene Diskussionen haben und so weiter. Und man muss auch immer Gegenpositionen aufstellen, damit es nicht einfach nur ein Kandidat ist, den man dann wählt. Das ist bis heute wichtig geblieben, dass man auch Gegenpositionen aufstellt und dass man debattiert. Aber es besteht immer eine Gefahr, dass vor allen Dingen, wenn dann Parteien in die Regierungsarbeit kommen, und natürlich auch mit ganz anderen Zwängen der Wirklichkeit zu tun haben, dass sie dann keine Ärger haben wollen aus ihrer Partei und dass sie dann versuchen wollen, und Schröder war dafür das beste Beispiel oder das prägnanteste Beispiel, dass der dann einfach sagte, basta, das machen wir so und ihr könnt uns auf dem Parteitag mal am Abend begegnen, das interessiert uns nicht, was ihr macht, wir wollen Demokratie durchsetzen. Sodass dann sofort ein Spannungsverhältnis entsteht. Das entsteht nicht in demselben Maße mit konservativen Parteien, ebenfalls im deutschen Spektrum, weil konservative Parteien in der Regel ja nicht die Welt verändern wollen. Sie wollen auch das verändern, was man verändern muss, aber im Wesentlichen das bewahren, was sie für gut halten. Also konservative Parteien stören sich nicht an der Wirklichkeit, sondern finden, gut, man muss jetzt neue Strömungen aufnehmen, aber eigentlich wollen sie bewahren. Das heißt aber, dass sie auch keine Programmparteien in der Regel sind. Wenn sie die Welt verändern wollen, dann müssen sie sagen, wie und wohin, und dann müssen sie ein Programm machen. Und so sind linke Parteien immer viel mehr Programmparteien als konservative. Und konservative Parteien haben kein Problem damit, deswegen nannte man die CDU auch Kanzlerwahlverein, haben kein Problem damit zu sagen, wir wollen die Macht der Kanzler erhalten, Punkt. Ja? Deswegen können auch Kanzler oder Kanzlerinnen ganz anders mit ihrer Partei
umgehen, während wenn Sozialdemokraten in der Regierung sind, die sind ja sehr viel seltener in der Regierung, dann kriegen sie immer schon in ihrer eigenen Partei die Opposition, weil da immer welche sind, die sagen, was ihr jetzt da macht, ist nicht das, was wir vorgesehen hatten oder was wir im Programm geschrieben haben. Und das hat dann bei vielen zur Kritik an der SPD geführt, auch zu Häme. Die ist sich ihre eigene Opposition und dann wählt sie ihre eigenen Leute ab und sowas alles, während die Konservativen sagen, so wunderbar, wenn einer macht, dann bleiben wir auch. Nicht? Also das ist, man kann da nicht generell sagen, so sind Parteien, sondern sie sind schon auch von ihrer Gründungslogik her und ihrer Zielsetzung her auch organisatorisch etwas verschieden. Und also man kann nicht sagen, dass die CDU-Parteitage immer von Debatten überbersten. Ne? Also das ist nicht der Fall. Das ist nur der Fall, wenn es irgendwie um Abtreibung geht oder so. Dann geht es richtig los. Dann sind konservative Parteien sehr lebendig, aber die Frage des zum Beispiel Bodenrechts, das treibt die nicht um. Ne? Also in der SPD ist es aber eben so, dass die Partei eine Programmpartei ist. Und ich persönlich habe dann versucht, darauf einzuwirken, das war natürlich in der Grundwertekommission dann schon, ist es was anderes, es ist keine Programmkommission, aber sie arbeitet programmatisch und langfristig. Und so habe ich eigentlich nicht, wie gesagt, die Ochsentour, Abteilung, Kreis, Bezirk, Land gemacht, sondern habe immer so von außen geschossen. Und habe das auch ganz bewusst als eine der Möglichkeiten, der legitimen Möglichkeiten, als Parteimitglied die Aufgaben zu erfüllen, angesehen bis heute. Denn es ist unvermeidlich, dass Sie als praktische Politikerin, wenn Sie nun mal zu irgendeiner Entscheidung gekommen sind und die auch umsetzen wollen auf den verschiedenen Ebenen, dann können Sie zwar immer noch für Ihre Alternative kämpfen, aber Sie können nicht pausenlos sagen, ja, das haben wir beschlossen, ist aber alles Quatsch. Da sagt die Gesellschaft nach einer Weile, was ist das für eine Partei? Die Balance, diszipliniert zu sein, aber trotzdem frei zu denken, ist schwer. Da habe ich mir sehr früh mit Gedanken gemacht, weil mein eigener Lebensweg zwar immer politisch engagiert war, aber die Freiheit des Gedankens, die war immer an oberster Stelle. Und deswegen habe ich dann gefunden, ich habe eigentlich einen prima Job, bis heute. Ich bin völlig unabhängig von der Partei, also ich bin beamtet auf Lebenszeit, mir kann keiner. Aber ich bin in der Partei und das ist schon ein Unterschied. Ich kriege ganz andere Informationen, aber ganz andere Beziehungen, kenne Leute. Bin auch loyal, was die Grundausrichtung angeht, aber nicht, weil ich muss, sondern die Grundausrichtung will ich ja. Aber war zum Beispiel schon in den 70er Jahren überhaupt nicht loyal, was die konkrete Politik angeht, sondern habe das immer von außen beschimpft. Und ich wusste auch, dass es auch innerhalb der Partei viele gab, die meiner Meinung waren. Also ich habe ja damals bei der Entspannungspolitik kritisiert, dass von einer bestimmten Zeit ab die Kooperation mit den etablierten kommunistischen Regimen noch einen zu großen Vorrang hatte. Und meine Bezugsleute, Geremek oder Michnik oder andere, die dann zum Teil im Gefängnis saßen oder so, die wurden dann einfach negiert, auch von der westlichen SPD-Entspannungspolitik. Deswegen ist ja die SPD nach wie vor in breiten Kreisen in Polen nicht beliebt. Das fand ich unerträglich im Vergleich zu den Werten der SPD. Und deswegen habe ich öffentlich bis hin zu Willy Brandt die kritisiert und habe gesagt, unsere sozialdemokratischen Werte dürfen, so war das auch ursprünglich immer geplant, zwar versuchen zu kooperieren in praktischen Dingen, sie dürfen aber den Systemunterschied nicht verschweigen oder unter den Teppich kehren. Wir sind für Freiheit und die kommunistische Verfassung ist keine Freiheitsverfassung. Und das muss auch immer wieder gesagt werden. Und weil ich das immer wieder gesagt habe, wurde ich eben als rechts angesehen. Das ging bis dahin, dass man sagte, Menschenrechte, das sind die Schlagkeulen der Rechten. Ich habe immer gesagt, ihr habt sie nicht mehr alle, das ist Quatsch. Menschenrechte sind was Linkes. Aber in dieser Zeit war das so. Und deswegen bin ich dann zum Beispiel auch aus der Grundwertekommission wieder rausgeflogen. Dass ich dann nach einer Weile wieder reinkam und sie jetzt leite, das bringe ich immer jungen Leuten bei und sage, ihr müsst nur lange noch leben. Dann kommt auch
Genau, dieser lange Atem, weil es gibt natürlich das, was Sie als Idealvorstellung sagen und haben, aber es gibt auch die praktische Politik. Also inwiefern muss man mit dieser Loyalität, aber auch mit diesen Idealvorstellungen ein wenig Slalom fahren bei dieser schnellen Fahrt, damit das Ganze in Fahrt auch bleibt? Ja, also ich habe da so eher eine Art Rollenverständnis entwickelt. Ich war ja ein loyales Mitglied der Partei, obwohl es einige gab, die mich rausschmeißen wollten. Aber da wusste ich immer, das klappt nicht. Ich wusste ja, was ich sagte. Und es gab mal einen Kollegen, der hat irgendwann mal zur Wahl einer anderen Partei aufgerufen. Das habe ich nie gemacht. Ich habe auch andere Parteien gewählt. Aber eine geheime Wahl kann mir ja keiner. Ne? Aber ich habe nicht öffentlich zur Wahl einer anderen Partei aufgerufen. Das wäre bekloppt. Das kann man nicht machen als Sozialdemokrat. Aber von dieser Grenze ab habe ich kritisiert. Und solange ich im Rahmen der Grundwerte und der Programmatik der Partei das auch immer begründen konnte und legitimieren konnte, ist mir nie jemand an den Wagen gefahren. Ich weiß, dass mal Peter Glotz, der war mal Generalsekretär der SPD in den 70er Jahren, Anfang der 80er Jahre, sich furchtbar geärgert hat, weil es gab so eine ganze Professorengruppe, die immer fortgestänkert hat von außen, aber alles alte Sozialdemokraten, Richard Löwenthal gehörte dazu. Er hatte dann mal in der Parteizeitung Neue Gesellschaft, die er als Generalsekretär natürlich auch beeinflusste, geschrieben, einen Artikel über so eine Oppositionsgruppe von Sozialdemokraten in der Partei, aber auch über öffentliche Autorität, die die hatten. Hat er einen Artikel schreiben lassen, er hat es nicht selbst unterzeichnet, das hieß das Flügelchen oder Antikommunismus aus Identitätsangst. Den Titel werde ich nie vergessen. Also die Unterstellung war, dass wir so antikommunistisch öffentlich agierten, weil wir sonst nicht wüssten, wer wir seien. Nun wussten wir aber, wer wir waren. Also das war großer Quatsch. Und dann nahm er diese Professoren alle auseinander und so, aber dann bei mir sagte er, sie ist eindeutig außerhalb des sozialdemokratischen Grundkonsenses. Das ist natürlich eine harte Aussage. Aber ich habe ihm gesagt, es wird nichts passieren, du kannst mir mal, denn ich weiß ja, wo ich bin. Ich fühlte mich auch durchaus als Sozialdemokratin und fand es nicht okay, zu dem zu schweigen, was da passierte. Und dieser selbe Peter Glotz, um das auch zu sagen, wie so eine Partei aus Menschen besteht und immerhin in einem westlichen System, ist natürlich was ganz anderes, wenn Sie in einem unfreiwilligen System sind. Dann können Sie sich alles das nicht erlauben. Also kommunistische Parteien waren so ganz andere Parteien in einem ganz anderen System. Aber wenn Sie in einem freiheitlichen, rechtsstaatlichen System sind, können Sie sich eine Menge Extrakturen, eine Menge Kritik erlauben und das ist auch nötig. Also ich habe mir das erlaubt und habe mich dagegen gewandt. Und als ich dann sehr viel später plötzlich zur Kandidatin für die Bundespräsidentschaft kam, das ist ja auch ein Weg von einer Outcast, also frühestlich unter den Linden, nun nach 89, da hatte ich ja dann doch wieder recht gehabt, also was ich gar nicht unbedingt muss, aber da hatte ich nun mal recht gehabt, als ich da aufgestellt wurde, da hat der Peter Glotz plötzlich einen Artikel geschrieben und hatte offenbar inzwischen von mir eine ganz andere Meinung, also war nicht mehr so negativ. Hat gesagt, dass ich prima und eigenständig und sonst was alles war, aber er wollte erklären, warum er betrieben hat, dass ich rausflog aus der Grundwertekommission. Also formal nicht wiedergewählt wurde, aber wer sich so aktiv wie ich beteiligt und dann nicht wiedergewählt wurde, war, weil er rausflog. Und dann hat er geschrieben, ja, ist alles ganz prima, aber sie hat auch öffentlich den Parteivorsitzenden kritisiert und das geht nicht, wenn man die Ehre genießen will, in der Grundwertekommission zu sein. Da war er immerhin klar und ich habe dann gesagt, ich bin der anderer Meinung. Ich meine, man muss auch einen Parteivorsitzenden kritisieren können. Das war Willy Brandt. Und ich habe auch Vogel kritisiert. Ich habe also wirklich durch die Reihe im ZDF die alle kritisiert. Das ist natürlich eine Schweinerei, das gebe ich ja zu. Für die. Ich fand, es war aber nötig und ich war dann nachher eine positive Referenzperson. Das heißt, gerade wenn eine Partei unterschiedliche Positionen aushält und zusammenhält,
Willy Brandt war übrigens nicht dafür, dass ich rausgeschmissen werde. Ja? Und ich muss noch dazu sagen, also dieser selbe Peter Glotz, mit dem ich so manche Gefechte hatte, hat dann Krebs bekommen irgendwann und es hat mich sehr angerührt, auch das ist Partei, dass er in seinem letzten Editorial von der Neuen Gesellschaft, bevor er starb, 14 Tage später ist er gestorben, nochmal auf mich eingegangen ist und gesagt hat, dass ich doch eigentlich eine vorbildliche Sozialdemokratin sei. Also ich sage das, es war natürlich für mich sehr anrührend, muss ich sagen, nach vielen Kämpfen, die wir hatten, aber ich sage das auch, dass in der Partei es manchmal negativ menschlich zugeht, aber auch positiv menschlich, dass das Menschen dann bewegen kann. Ja? Es hat ihn auch bewegt, wir haben uns wirklich gepiesackt gegenseitig, aber es hat ihn auch bewegt und hat das dann geschrieben. Und, also diese Rollen unterschiedlich zu spielen, das ist wichtig, ich kann das nachher auch nochmal für die Gegenwart sagen. Bleiben wir bei dieser Kommunikation, denn Sie sagten schon 2 oder sogar 3 Mal, dass Sie über sich etwas in einer Zeitung, in einem Artikel gelesen haben. Gibt es keine andere Möglichkeit, in einer Partei sich auszutauschen, auch Fehler zuzugeben oder sich zu entschuldigen oder zu sagen, ich hatte nicht recht, so zu handeln? Also zu kommunizieren, man kann natürlich in der Partei viel mehr kommunizieren, das machen auch viele mehr. Ich war einfach mit anderen Sachen so beschäftigt und es ging mir immer um die Inhalte. Ich hatte nicht so Interesse, auch nicht Zeit an diesem geselligen Leben da in den Ortsvereinen. Also ich war berufstätig, ich war Mutter, ich hatte für meine Eltern zugleich zu sorgen, die Eltern wurden eine sehr krank. Wenn sie dann Beruf, inhaltliches politisches Engagement, Sorgen für Kinder und für Eltern unter einen bringen wollen, dann sind sie ausgelastet. Da haben sie nicht noch Lust auf Parteiversammlungen zu gehen. Das hatte ich einfach keine Lust und keine Zeit. Aber es gibt natürlich Möglichkeiten und das ist auch eine wichtige, harte Arbeit. Zum Beispiel gibt es alle möglichen Arbeitskreise auch in Parteien, also nicht nur Abteilungen, Europa-Arbeitskreise, bei denen ich jetzt auch manchmal vortrage, die dann Anträge zu Europa stellen, auch dann schon im Landesparteitag oder im Bundesparteitag. Da sind wichtige Diskussionen, die stattfinden und das ist ja auch wichtig. Sie können ja nicht einfach eine politische Entscheidung betreiben, indem Sie 5 Hanseln da oben haben, die sich zu Europa Gedanken machen und dann machen sie eine Entscheidung. Das muss ja diskutiert sein, das muss ja sozusagen wie ein Hefeteig durchdrungen sein von den Fragen. Die Menschen müssen sich darüber ausgetauscht haben, da müssen Kontroversen darüber stattfinden, da müssen Vor- und Nachteile erwogen werden. Und das sind alles Kommunikationen. Nun muss ich gestehen, ich bin auch früher nicht viel auf Parteitagen gewesen. Jetzt bin ich in letzter Zeit viel mehr auf Parteitagen gewesen, aber eigentlich immer nur auf Bundesparteitagen, nicht auf Landesparteitagen. Das ist auch ambivalent. Also auf diesen Parteitagen werden Entscheidungen getroffen, an die sich dann hoffentlich die Landesregierung oder die Bundesregierung halten. Die werden in Anträge formuliert. Die ganze Kunst, eigene Position von der untersten Abteilung, der mittleren und so weiter, in solche Anträge zu bringen, die dann auf dem Parteitag abgestimmt werden, ist schon ein Haufen Arbeit. Dadurch bilden sich zum Beispiel innerhalb von Parteien auch nicht nur Arbeitskreise, sondern auch Flügel. Gerade in der SPD gibt es dann immer eher linke oder rechte Flügel. Und die linken Flügel wollen dann immer den Kapitalismus abschaffen und die Rechten sagen dann, nein, wir wollen soziale Marktwirtschaft und das Eigentum, das Privateigentum hat auch positive Dinge. Und da kriegen sie dann schon Reaktionen wie Reflexe. Aber das ist auch wieder nicht völlig in Stein gemeißelt. Zum Teil sind das dann auch eher wieder gesellige Sachen. Also ich weiß, dass ich mit Klaus Schütz, der mal Bürgermeister in Berlin war, regierender Bürgermeister, irgendwie durch die Stadt gefahren bin und der hat mir erzählt, nach dem Zweiten Weltkrieg hat er in Berlin erlebt, dass in den verschiedenen Bezirken Berlins noch immer Unterteilungen waren zwischen dem, was nach dem Ersten Weltkrieg entstanden war, nämlich Mehrheitssozialdemokratie und sogenannte USPD, also unabhängige Sozialdemokratie. Das war die Spaltung, die nach dem Ersten Weltkrieg entstanden war. Und die existierte noch in den Ende 40er Jahren fort. Kein Mensch wusste warum eigentlich, weil die Themen waren alle vorbei. Und das heißt soziologisch, dass diese Parteiflügel
nicht dauernd überprüfen, haben wir jetzt hier noch eine ideologische Linie, sondern die haben immer schon zusammen Bier getrunken, trinken jetzt wieder zusammen Bier und dann entsteht da so ein Vertrauensverhältnis und alles wird unter diesem Gesichtspunkt durchgeführt. Da kann man die Nase drüber rümpfen und gerade auf der linken Seite es muss alles inhaltlich programmatisch sein, aber es ist nicht immer so. Und die Menschen haben bei so einer Partei, bei einer Sozialdemokratie auch immer das Bedürfnis nach Beheimatung und dann lassen sie auch jemandem vom eigenen Flügel alles Mögliche durchgehen, weil der gehört eben zu der Gruppe, mit der man immer zusammenhockt und der andere nicht. Und die Kommunikation in der Partei ist also vielfältig. Die einzelnen Unterorganisationen spielen eine Rolle. Also zum Beispiel Andrea Nahles war ja mal Juso-Vorsitzende. Die Jungsozialisten sind eine wichtige Gruppierung in der SPD. Manchmal sind sie ein bisschen braver, dann hört man nichts von ihnen, aber manchmal sind sie gar nicht brav, dann hört man was von ihnen. Gerade eben auch. Ja, und jetzt hat man mit Kevin viel gehört von ihm, was ich gut fand. Also ich fand, dass der Kevin sehr gut Leben in die Bude gebracht hat. Und das hat die Andrea Nahles auch. Sie gehörte zu den scharfen Kritikern von der Agenda 2010 von Schröder. Ich habe sie da gehört auf dem Parteitag. Mit der sozialen Abrissbirne ging er ja durchs Land und so weiter. Ne? Sie ist da natürlich heute sehr viel vorsichtiger. Es ist aber wichtig, dass man all diese Erfahrungen auch als Parteiführerin gemacht hat, auch noch den Seelenzustand kennt und die Wut, die man hatte. Aber manchmal auch, habe ich von einer anderen Juso-Vorsitzenden gehört, manchmal auch die Sorge, dass der Antrag, den man gestellt hat und den man eigentlich auch wollte, aber wo man auch merkt, hoppla, der kann gefährlich werden, dass der vielleicht wirklich eine Mehrheit bekäme und das wäre dann schlimm. Also alle solche Überlegungen spielen dann auch eine Rolle. Das politische Denken, das ist nicht hinterfotzig, sondern man kommt dann in eine Dynamik, man muss auch als Jungsozialist radikal sein, um die Leute hinter sich zu kriegen. Aber es kann dann sein, dass man sich sagt, also ich weiß auch zum Beispiel nicht, ob der Kevin wirklich gewollt hätte, dass es eine Absage gibt. Ja? Denn das war natürlich ein gewagtes Spiel. Er wird hier noch zu Gast sein. Oh ja, Ende des Jahres. Dann, ich merke mir die Frage und dann stelle ich die nochmal. Ja. Also das sind alles Kommunikationsweisen und die spielen auch eine Rolle. Das ist so ähnlich, wie wenn Sie noch Ihre eigenen Klassenkameraden oder aus Ihrer Kohorte Leute haben, ja, mit denen Sie zusammenarbeiten, dann haben Sie Vertrauen entwickelt, die kennen Sie, die können Sie einfach mal anrufen und so. So ist das natürlich auch in der Partei. Und die jetzige Führungsmannschaft zum Beispiel, das sind Leute, die sich zum Teil in Rheinland-Pfalz, wo Andrea Nahles gewesen ist, kennengelernt haben, also auch zum Beispiel dieser Staatssekretär Cookies, der bei dieser, wie heißt diese Bank da, diese Manhattan Bank, verdrängt die immer den Namen. Bitte? Chase Manhattan. Ja, nee, nicht Chase Manhattan, nein. Diese Investmentgesellschaft. Liebe. Auch nicht so, nein. Der jetzt bei Scholz ist, meinen Sie? Ja, genau, der Cookies. Mir fällt es auch nicht ein. Ja, also dauernd reden wir über die. Wie bitte? Barclays. Nicht Barclays. Verrückt nicht. Also man hat sie immer. Jetzt bitte nicht googeln, ja. Also Cookies ist Deutschlandchef von denen gewesen. Und war aber mal Chef der Jungsozialisten in Rheinland-Pfalz. Und deswegen kennt ihn Andrea Nahles noch. Und andererseits gab es ja noch Kämpfe, das weiß ich, zum Beispiel. Naja, also Scholz hatte ja Olaf Scholz war das, was wir die staatsmonopolistische Stammbokrat-Fraktion nannten damals. Also in den 70er Jahren war das ja wie eine Sektenangelegenheit. Also die teilten sich immer mehr auf in alle möglichen Fraktionen. Und Olaf Scholz gehörte zur sogenannten Stammbokrat-Fraktion. Das heißt, der Anhängerfraktion für die Theorie des staatsmonopolistischen Kapitalismus, das war die Theorie, mit der die DDR die Bundesrepublik analysierte. Man könnte einerseits sagen, das war besonders links, das war aber vielleicht nicht besonders links, so wie der Kommunismus nicht links war, sondern autoritär und von daher auch wieder rechts war. Ne? Also Stammbokrat, das waren die Taffen. Ja? Und dann gab es die Revisionisten und die Antirevisionisten, also es war wirklich eine ganze Sektologie, die man da können musste. Und die kannten sich natürlich und kennen sich ja auch seit der Zeit. Und
wissen, wo sie wann mit wem Gegner waren und sich ein Bein gestellt haben, das weiß man dann alles auch. Ne? Also Parteien sind eigentlich, wenn man genau hinguckt, ein sehr lebendiger Haufen. Aber vor allen Dingen bei denen, die nun wirklich da professionell drin sind, das bin ich ja nicht gewesen. Und das heißt also, okay, also die eben professionell sind und die in wichtigen Positionen stehen, die kann man also die rufen sich gegen Andrea so, was machen wir so oder ruft Band an, dann das sind ja mehr so. Aber was machen die etwas weniger also nicht engagiert, nicht weniger, aber weniger profiliert? Naja, das also machen die machen das zum Teil auch, denn man kann sich gar nicht vorstellen, wenn man außen ist, wie wichtig zum Beispiel die Wahlen für Parteitagsdelegierten für viele sind. Ja, das ist schon wichtig. Oder Vorsitzender des Ortsvereins vielleicht nicht so, oder der Abteilung, weil das ist mehr Arbeit als wirklich Ehre. Aber dann, schon wenn sie in einer Kreisdelegiertenversammlung sind und irgendwas über eine Umleitung machen wollen, eine Straße oder irgendwelche kommunalen Sachen machen wollen oder schulpolitischen Sachen oder so, da wird das dann schon wichtig. Ne? Und da wird genauso viel rumtelefoniert wie ganz oben an der Spitze. Es ist auch nicht von vornherein, es ist nicht falsch, finde ich, denn es wäre natürlich naiv zu meinen, dass sich die Willensbildung einfach nur in öffentlichen Versammlungen stattfindet. Das ist ja keine Rede. Sie müssen sich nur selbst mal fragen, wenn Sie was durchsetzen wollen in der Partei. Was machen Sie dann? Naja, Sie gucken natürlich, wer denkt wie ich, die rufen es zusammen, machen Sie ein nettes Abendessen und gucken mal, wie kommen wir hier zusammen, wie können wir das mit einem schönen geschlossenen Antrag durchbringen. Dann merken die anderen, die das nicht wollen, dass sie einen schönen geschlossenen Antrag vorbereiten, dann müssen die auch einen schönen geschlossenen Antrag vorbereiten. Und dann, naja, das ist aber so, das ist das politische Leben, ja. Wie das wahre Leben auch. Ja. In jeder anderen Lebenssparte genau, auch. Genau, ja. Und dennoch haben wir keine Grundwertekommission, auf die wollte ich zurückkommen. Ist es eine Besonderheit der SPD? Nein, die CDU hat dann danach auch eine sogenannte Grundsatzkommission gemacht. Die heißt nicht Grundwerte, sondern Grundsatzkommission. Es gab mal einen berühmten Vorsitzenden der CDU-Grundsatzkommission, das war Richard von Weizsäcker. Ich glaube auch Geisler hat sie mal gemacht. Also, und ich glaube, dass die Annegret Kramp-Karrenbauer, ich muss immer den Namen nehmen, die wird wahrscheinlich sich auch da wieder betätigen. Vielfach ist es die Sache der Generalsekretärin der SPD nicht, aber in der CDU. Also grundsätzlich, wie wichtig ist so eine Kommission? Was kann sie bewirken und für wen ist sie wichtig? Ja, also es gab einen Minister, der zu Brandts Zeiten wichtig war, und Justizminister, weil der hieß Horst Ehmke. Das war so ein ganz schnoddriger Juraprofessor aus Freiburg im Breisgau, aus Ostpreußen kommt, ein ganz engagierter Friedenspolitiker für Polen auch. Und Horst Ehmke war wirklich immer sehr frech. Von ihm ging die mehr, dass er ins Taxi stieg und gefragt wurde, wohin es gehen soll. Und er hat gesagt, ganz egal, ich werde überall gebraucht. So einer war aus irgendeinem, ihm war auch Kanzleramtsminister. Also er war richtig ein Macher, obwohl er Professor war, aber das war ein tapferer Macher. Und der hat die Grundwertekommission immer gesagt, das ist die Kommission fürs Höhere. Damit meinte er völlig unwichtig macht. Das war, und man muss auch sagen, es ist machtpolitisch wohl nicht so wichtig geworden. Es ist schwer zu sagen, wie weit die Texte, die sie erarbeitet hat, dann in die Partei eingedrungen sind. Aber ganz akut jetzt zum Beispiel, seitdem ich da drin bin, habe ich das schon versucht, mehr zu machen und in der letzten Zeit noch mehr. Versuche ich erstens die Grundwertekommission sowohl in der Partei als auch außer in Erinnerung zu bringen. Also es kommt der Propagandablock, wenn Sie wollen, kommen Sie ins Willy-Brandt-Haus am 6. Juni, da präsentieren wir unser letztes Papier über soziale Demokratie im 21. Jahrhundert und dann diskutieren wir darüber. Also ich glaube, dass das, was wir da gemacht haben, auch zur Erneuerung der internationalen Politik, Entspannungspolitik, Dritte Weltpolitik oder zur Frage der TTIP, haben wir ein großes Papier gemacht, wir haben auch ein Papier gemacht zur Digitalisierung. Also wir haben jetzt, es ist kurz vor der Verabschiedung ein Papier
zum sozialökologischen Umbau, also gerechte Ökologie, Sozialökologie. Das sind ja alles, da brauchen Sie ja auch ein bisschen Ruhe und Geduld, um die Dinge wirklich zu durchsprechen. Nur sind die immer irgendwie in der Versenkung verschwunden, die Papiere. Das heißt, es haben nicht gewirkt. Und das, hoffe ich, wird sich jetzt ändern. Und da wollen wir auch einiges tun. Das haben wir auch sowohl mit dem neuen Generalsekretär Lars Klingbeil als auch mit dem Schatzmeister besprochen, aber auch für sowas auch Geld. Wir haben schon zur Erneuerung der SPD, haben wir gesagt, damit das wirklich stattfindet, haben wir Workshops im Januar und im März schon gemacht, weil wir gesagt haben, die SPD ist völlig unklar in Bezug auf ihre Wirtschaftspolitik. Da sagen die einen, wir müssen den Neoliberalismus überwinden und die anderen betreiben Neoliberalismus in Südeuropa. Das ist nicht sehr kohärent. Ja? Und es ist auch nicht so leicht zu sagen, was stattdessen, weil man braucht dazu eine durchdachte Wirtschaftsstrategie und Wirtschaftstheorie und das, was die SPD vorher hatte, da war ja vor allen Dingen der Schiller, der große Theoretiker in der sozialliberalen Koalition, der dann aber zur CDU übergegangen ist, muss man sich auch klar machen. Aber der hat damals im Grunde die soziale Marktwirtschaft weiterentwickelt im Sinne von doch mehr staatlicher Arbeitsmarktpolitik und so weiter. Das wollte eigentlich der ursprüngliche Erhard, der Wirtschaftsminister Erhard, der das sich ausgedacht hat, nicht. Aber wir haben keinen, nach Schiller haben wir keinen Wirtschaftstheoretiker gehabt, der den Grundansatz, der eher bei den Sozialdemokraten ist, nämlich John Maynard Keynes, im Unterschied zu Milton Friedman, zum Neoliberalen, der das weiterentwickelt hätte. Und Sie können eigentlich nicht gut Wirtschaftspolitik machen, wenn Sie sich nicht auch theoretisch darüber Gedanken machen, wie sowas aussehen soll. Dazu haben wir jetzt zwei wirtschaftspolitische Workshops gemacht und wir haben aus denen heraus ein 17-seitiges Papier Antwort an Präsident Macron formuliert, weil wir finden, dass es bisher keine klare Antwort an Macron gibt. Überhaupt nicht in Deutschland und auch nicht von der SPD. Und ich hoffe, dass es jetzt gerade in den nächsten Tagen rauskommt. Wir müssen gucken, dass wir das wirklich so öffentlich machen, dass nicht nur innerhalb der Partei, sondern dass dann auch öffentlich diskutiert wird. Ich glaube, dass wir damit innerhalb der SPD viele Anhänger finden können, aber ich bin zum Beispiel nicht sicher, ob Olaf Scholz das sehr gutiert, was wir da geschrieben haben. Aber da müssen wir dann in Konflikt gehen. Also es ist einfach nötig, wenn man das zu Ende denkt. Ich will mal ein Beispiel geben. Wir haben als Partei immer programmatisch jetzt gesagt, gegen den sogenannten Neoliberalismus. Ich sage so genannt, weil das dogmengeschichtlich noch komplizierter ist. Aber ich sage mal Neoliberalismus, der einige Punkte hat. Der sagt, erstens, fast alles soll über den Markt gemacht werden, so wenig wie möglich über den Staat. Zweitens, es soll so viel wie möglich privatisiert werden, auch an öffentlichen Aufgaben, Verkehr, Krankenhaus, Wohnung und so weiter. Drittens, diese Privatisierung betrifft auch die öffentlich-strukturellen Aufgaben. Viertens, Steuern sollten runter. Das würde die Wirtschaft ankurbeln, das ist dann verbunden mit der sogenannten Angebotstheorie. Also je weniger Belastung eine Kapitalinvestition hat, ob das Löhne angeht oder Sozialabgaben oder Steuern, Status, desto besser. Das alles sind Elemente des Neoliberalismus. Da hat sich die SPD langsam dahin bewegt, obwohl Schröder das völlig alles mitgemacht hat. Und auch Claire, und das ist was habe ich gesagt, Claire? Nein, Blair. Also das ist das Problem der Sozialdemokratie in Europa, dass sie diese ganze neoliberale Politik weitgehend, auch weil sie keine Alternative hatte, mitgemacht hat. Aber dann mehr und mehr gemerkt hat, oha, das spaltet die Gesellschaft ohne einen Staat, ohne starke Gewerkschaften und Gewerkschaften, ohne Geschwächten dieser Theorie, werden die Diskrepanzen immer größer. Und dann plötzlich werden die Leute wütend und wählen rechtsradikal. Sie wählen dann nicht links. Das ist immer schon so gewesen. Wenn sie sich ungerecht behandelt fühlen, wählen sie nicht links, sondern rechts. Und fangen an mit Ressentiments und Nationalismus, weil sie dann
auf die anderen schimpfen können. Und diese ganzen Folgen sind jetzt auch für Kapitalinvestitionen nicht günstig, aber die SPD hat das alles sehr lange laufen lassen und mitgetragen und muss sich jetzt allmählich da wieder rausholen. Und das haben wir jetzt gemacht mit 2 wirtschaftspolitischen Workshops, deren Ergebnis wir auf die Website stellen. Und jetzt muss man gucken, ob wir es schaffen, innerhalb der Partei, aber auch außerhalb, das zu Bewusstsein mehr zu bringen. Und das sind dann richtige Einzelkämpfe. Also zum Beispiel habe ich auf dem Parteitag, nachdem die Jamaika-Sache kaputt gegangen war, gesagt, ich bin nicht für eine Minderheitskoalition, denn dann kriegen wir alle Nachteile in unsere Tasche gesteckt und alle Vorteile bleiben bei den anderen und wir haben eigentlich keine wirkliche Einwirkung. Aber wir müssen, wenn wir in eine große Koalition gehen, immer unser eigenes Bild und unser eigenes Profil zeigen. Und selbst wenn wir jetzt sagen können, die anderen machen das nicht mit, dann müssen wir sagen, es kann ja sein, und hier, die CDU hat die Mehrheit, das ist richtig, aber wir müssen öffentlich sagen, was wir nicht gut finden und was wir anders machen würden, wenn wir in der Regierung wären. Das ist eine große Kunst, das ist sehr schwer, weil die Versuchung ist, es anders zu machen. Und wir sehen das jetzt akut bei den sogenannten, also ich bin sehr engagiert in der Flüchtlingspolitik, weil ich finde, dass da Schlimmes passiert. Und wir sehen das jetzt bei den Ankerzentren. Als die in die großen Koalitionsverhandlungen kamen, da habe ich schon gewarnt, meine Leute, gesagt, das wird ganz fies. Denn diese großen Zentren, die isolieren die Flüchtlinge, das dauert alles monatelang, dann bleiben die alle drin, dann entsteht in den Zentren eine ganz miese, kriminalitätsfördernde Stimmung, dann wird es rund um die Zentren ungemütlich und es ist überhaupt keine vernünftige Integrationspolitik. Da bin ich so, ist mir begegnet worden und gesagt worden, ach, das wird schon nicht so weit kommen, jetzt haben wir es akut. Und jetzt ist zum Beispiel eine interessante Sache für mich, also ich habe da jetzt auch zunächst mit Telefonieren gestänkert und auch mit E-Mail schreiben und um das an einem Beispiel zu sagen, also die ganze Frage, wie wir in Europa die Flüchtlings-, Asyl- und Migrationspolitik machen, muss in meiner Sicht jetzt transparent und rechtsstaatlich gelöst werden, sonst bleibt das ein ewiger Boden für Rechtsextremismus. Und wird das immer genutzt werden für Rechtsextremismus. Und es ist natürlich auch inhuman für die Flüchtlinge. Und jetzt gibt es zum Beispiel in den Niederlanden, und zum Teil haben sie es auch in der Schweiz gemacht, den Versuch, bei den Asylanerkennungsverfahren schnell und transparent zu arbeiten, damit sich das nicht 1,5 Jahre hinzieht. Und die Niederländer haben dazu 2 Vertrauensträger praktisch eingeführt. Erstens, jeder Flüchtling kriegt einen Rechtsanwalt auf Staatskosten. Und die Flüchtlings-NGOs werden dazu gezogen und für die ist das einsichtig, sodass die Flüchtlinge von vornherein sozusagen Helfer haben. Wir im Moment bei den Ankerzentren versuchen zu verbieten, dass die NGOs auf diese Terrains kommen, wo die Ankerzentren sind. Die sollen vor der Tür bleiben. Das ist eine ganz wichtige Sache. Wir wollen denen nicht helfen. Und vielleicht haben Sie es mitgekriegt, wie der Dobrindt gesagt hat, da gibt es eine ganze Industrie, mit anderen Worten, die machen dann materiellen Vorteil, gegen Abschiebesachen und die unterminieren den Rechtsstaat. Aus meiner Sicht ist das ungeheuerlich, sowas zu sagen. Und wenn jetzt die SPD Ankerzentren mitmacht und die CSU treibt das voran, ist es natürlich schrecklich für die Partei und auch für die Anhänger der Partei, die sagen, sowas finden wir eigentlich ganz furchtbar. Also ich habe angefangen zu argumentieren und habe gesagt, das geht doch nicht. Dann müsst ihr sagen, wir machen die Ankerzentren nur, wenn jeder Flüchtling einen Rechtsanwalt kriegt und wenn die NGOs dort den Zugang haben, damit unsere menschenrechtsorientierte Politik gesichert ist und die Öffentlichkeit auch weiß, es kann ja sein, dass wir das so organisieren und wenn die wirklich dann nur 3 Monate bleiben, ist das ja okay, aber nicht so. Dann kommt das Gegenargument, ja, das haben wir der CDU vorgetragen, aber die CDU sagt, im Unterschied zu den Niederlanden beantragen wir uns viel mehr Asyl und das würde sehr teuer werden, denen allen einen Rechtsbeistand zu geben und das ist, wir haben vielleicht auch nicht so viel. Und dann habe ich gesagt, siehst du, hier ist der Punkt. Dann musst du sagen, ja, Rechtsstaat ist teuer.
damit wir rechtsstaatlich Korrektes machen, müssen wir dieses Geld ausgeben. Wenn ihr aber einfach klein beigebt und sagt, die CDU sagt, das ist zu teuer und ihr macht es dann auch nicht, dann habe ich das Gefühl, ihr seid genauso schlampig und ohne Rücksicht auf Menschenrechte und Rechtsstaat wie die CDU da. Und das ist der Fehler. Und das sind die Einzelkämpfe, die man machen muss, ja, in so einer Partei. Und man muss dann auch argumentieren, man muss ja nicht mit Schaum vorm Mund sein. Es kann ja auch sein, dass man sagt, dies haben wir gegen die CDU nicht durchgekriegt. Die CDU ist nicht bereit, ein rechtsstaatliches Verfahren zu garantieren. Dann wird die CDU anfangen nachzudenken öffentlich. Weil das ist immerhin doch ein Common Sense, dass wir eigentlich rechtsstaatlich einwandfrei machen wollen. Oder sie müssen ganz primitiv werden und sagen, das interessiert uns nicht, wir wollen kein Geld ausgeben. Das würde in der Öffentlichkeit nicht gut ankommen. Und das sind das ist sozusagen das, was man in der Großen Koalition braucht. Ich hoffe, dass die Grundwertekommission dazu beitragen kann, ich will es persönlich auch tun, dass man sagt, ja, wir können hier nicht alles durchsetzen, manches können wir durchsetzen, manches nicht. Und da sagen wir aber, das finden wir nicht gut und da sind wir auch öffentlich dagegen. Und da ist die Partei auch öffentlich dagegen. Damit auch die Anhänger wissen, woran sie sind. Und ich muss sagen, es ist mir sehr schwer geworden, ich werde das der Andrea auch sagen, diese Symbolik, dass der Dobrindt, der ja systematisch solche Provokationen macht, einlädt auf die Zugspitze, das ist sein Wahlkreis, diese Symbolik durchsetzt, dass die SPD da hinkommt und Andrea Nahles mit Windjacke fröhlich sagt, wir wollen hier Teamarbeit machen mit dieser Aussage. Dann muss sie sagen, wir können nur Teamarbeit machen, wenn wir hier klar den Unterschied markieren. Das kann nicht ein Team sein, das nahtlos ist. Sonst ist es eine Verwirrung der Öffentlichkeit. Und das kann man aber im Grunde nur öffentlich machen, wenn man so wie ich absolut frei ist. Ich will keine Karriere machen, ich muss keine Karriere machen, ich kann das einfach sagen und ich habe öffentliches Gehör. Deswegen habe ich ein Stückchen Macht. Wenn niemand mich kannte, dann würden die sagen, naja, lass die reden, wir machen das anders. Oh je, jetzt sind wir schon wieder an den Punkt angekommen, an dem wir schon mal waren. Und zwar, ich glaube, Herr von Lucke hat uns gewarnt, dass wenn wir eine Partei gründen, dann beginnen die Probleme mit Geld. Ja. Also sobald die Leute abhängig sind, also beruflich abhängig sind von einem politischen Konstrukt wie eine Partei, beginnen die Probleme. Wie können wir diese Probleme umgehen? Man kann sie nicht prinzipiell umgehen, aber man kann versuchen, eben, wenn man so eine Partei gründet, so viele Mitglieder zu werben, das ist ja im Moment auch bei der SPD glücklicherweise der Fall, aber vielleicht spielen wir wieder ab, wenn es so weitergeht, dass eben nicht alle von diesem Geld und von der Partei abhängig sind. Unabhängig davon zu sein, erlaubt ihnen dann freier zu reden. Und die Öffentlichkeit außerhalb der Partei ist ein wichtiger Machtfaktor. Das ist nicht leicht, weil die Medienlandschaft kompliziert ist, aber wir haben es natürlich auch mit den vielen sozialen Medien, die sind negativ, aber auch positiv. Und selbst jemand wie ich, der in der Öffentlichkeit ja agiert, weiß nicht immer, in welchen Kanälen das Land läuft. Also Sie wollen das ja jetzt hier rumposten, was wir hier machen. Ne? Also, kann ja im Livestream angeguckt werden, habe ich so richtig verstanden? Ja, Sie müssen jetzt vorsichtig sein. Nein, das ist ja gut von vornherein. Nein, im Gegenteil. Also wenn ich jetzt anfangen würde, vorsichtig zu sein, würden Sie alle sagen, er ist auch so eine wie die anderen alle. Nee, das wusste ich, das haben Sie mir vorher gesagt, ist auch okay, da habe ich auch gar keine Angst. Denn im Gegenteil, ich glaube, dass es letztendlich der SPD gut tut, wenn es Personen gibt, von denen die Menschen den Eindruck haben, die sagen, was sie denken. Wenn wir da dauernd irgendwelche taktischen Überlegungen machen, dann können wir nicht. Und es gibt so Formeln, die muss man aus den Köpfen derer, die dann in der Regierungsarbeit sind, bringen. Auch so eine Auseinandersetzung, die ich hatte, ja, lass uns doch lieber Gewinnerthemen nehmen, für die wir uns einsetzen und wo wir dann auch die Öffentlichkeit gewinnen. Ich habe überhaupt nichts gegen Gewinnerthemen.
Aber wenn die Öffentlichkeit den Eindruck erhält, dass die SPD nur bei den Themen auftritt, wo sie meint, gewinnen zu können, dann muss sie doch, wenn sie nicht bekloppt ist, sagen, naja, also das ist eine taktische Haltung. Die behandeln die Themen, die ihnen taktisch vorkommen. Das ist aber nicht eine Überzeugungsfrage. Wenn ich überzeugt bin, muss ich auch Themen behandeln, die mir keine Gewinner bringen. Sonst sind die Gewinnerthemen auch nichts wert. Ja? Und das ist immer so eine Pseudo-Cleverness. Das ist nicht clever. Und das Hauptproblem der SPD in meiner Sicht in den letzten Jahren ist, dass sie bei vielen Menschen nicht den Eindruck hat, dass sie für etwas steht. Die CDU muss für nichts stehen. Das ist egal. Ja, das ist der Vorteil der Konservativen. Ja, sie kann einfach für den Kanzler und die Kanzlerin sein und das reicht den Anhängern. Aber den SPD-Anhängern, den potenziellen Wählern, reicht das nicht. Das ist asymmetrisch. Das muss man wissen. Gut. Vielen Dank auch für diesen Hinweis in die Zukunft. Wir werden das natürlich befolgen. Ich schaue auch auf die Uhr, deswegen richte ich mich jetzt etwas an Sie, vielleicht in Ihre Richtung, in eure Richtung. Wollt ihr vielleicht etwas fragen? Brennt eine Frage auf der Zunge? Oder eine Kritik. Oder ein Hinweis oder ein Zusatz. Also da merkt man schon, dass es ein geballtes Wissen war wahrscheinlich. Wir sind alle beeindruckt, ein wenig beeindruckt von. Ja, ich will Sie nicht zulabern, wie meine Tochter sagen würde, aber ich habe natürlich schon ein paar Jahre hinter mir. So im 95. Semester. Die Erfahrung spürt man auf jeden Fall. Darf ich eine kleine Frage stellen? Ja, bitte. Eine kleine, ganz praktische Frage. Habe ich Sie richtig verstanden, dass Sie praktisch nicht an einer Abteilungsarbeit teilnehmen? Ja, haben Sie völlig richtig verstanden. Ich werde in der Abteilung 8 schlafen Sie. Okay, aber wählen Sie, können Sie dann trotzdem irgendwie Einfluss nehmen auf Delegierte oder wie läuft das praktisch? Naja, ich kriege jede Menge Einladungen, ich kann mich gar nicht retten, in allen möglichen Parteigruppierungen in Deutschland. Oder auch, ich war jetzt auch zum 1. Mai in Salzgitter und habe da die 1. Mai-Rede gehalten. Solche Sachen mache ich auch, das finde ich auch wichtig, weil ich dann auch nochmal ganz andere Situationen kennenlerne. Und ich gehe in solche Veranstaltungen im Rahmen des mir Möglichen und da halte ich Vorträge oder sowas hier und dann Diskussionen. Und das ist mein Versuch einzuwirken. Ich muss auch sagen, ich merke das durchaus, dass also wenn ich bei Anne Will oder der Maybrit Illner oder Maischberger bin, das gucken sich viele an und das wirkt. Also sie haben dann ein Bild von mir und von dem, was ich sage. Und das ist auch mein Versuch, Parteiarbeit zu machen. Also nicht Parteiarbeit im parteikleinlichen Sinne, dann würde das gar nicht wirken. Aber ganz bewusst als Sozialdemokratin, werde ich ja auch als Sozialdemokratin. Ich sage immer, ich bin keine Berufspolitikerin. Und man muss es natürlich, also wenn ich sozusagen eindeutig parteilich aufträte, dann würde man mir das auch nicht abnehmen, weil ich ja, mein Ursprungsberuf ist Politikwissenschaftlerin. Ich muss also auch auf diesem Felde glaubwürdig bleiben. Darauf achte ich auch, dass ich nicht, auch als Politikwissenschaftler hat man das Recht, Wertungen zu haben und Prioritäten zu setzen und Themen zu wünschen und sowas. Aber man muss vor allen Dingen unterschiedliche Perspektiven ernst nehmen und Gegenargumente ernst nehmen. Das ist mein Prinzip dabei. Aber das sind diese verschiedenen Ebenen. Also die Abteilung, ich gehe manchmal auch irgendwie zum Sommerfest der Abteilung, aber nicht sehr lange. Ja, aber das ist jetzt Ihre Methode. Dennoch sind die Abteilungen und Ortschaften schon ganz wichtig. Und das Engagement dort, Ihre Basis auch. Und jeder hat so seinen Weg. Ja. Sie haben Ihre. Ja, natürlich ist es wichtig. Denn die Probleme verstehen sich ja auch nicht alle von selbst. Und man muss sie auch diskutieren in den verschiedensten Konstellationen. Was ich jetzt so ein bisschen hoffe, ist, dass wir auch mehr noch etwa in die Abteilungen und in die Bezirke zum Beispiel die Papiere der Rundwelle-Kommission einreichen können. Vielleicht als Flugblätter. Ja, das sind aber natürlich nicht so leichte Flugblätter, ne? Die liest man nicht in 2 Minuten.
Aber ist es dann so ein wissenschaftliches... Na, wissenschaftlich, nee, wir machen das jetzt nicht hochwissenschaftlich, manchmal ist eine Anmerkung, aber das ist nicht der Punkt, sondern wir versuchen schon verständlich zu sein, aber das sind oft Papiere von 20, 25 Seiten. Ja, bitte. Ich habe noch eine Frage. Erstmal vielen Dank für Ihre tolle, auch persönliche Ausführungen. Mit Mikro dann in Ihrer Ausführung haben Sie oder bin ich auch geschildert, wie vom Prinzip Kommunikation oder auch Regierung oder ja, Bildung aussieht. Es sieht so ein bisschen ähnlich aus wie bei mir. Ich bin nicht in der Partei tätig, aber ich erkenne auch, dass im Laufe der Jahre hat man quasi so ein Generation plus minus 5 Jahre, so ein Bekanntenkreis, auf den man, je älter man wird, gerne zurückgreift. Und für mich ist das sehr angenehm, weil dann habe ich vor kurzem eine ganz andere, fast persönliche Verbindung und der andere spürt mich auch und kann wesentlich mehr rausholen. Ich sehe nur, Sie haben das vorher auch gesagt, der Andrea kennt sich mit dem und der ruft sich den an und so weiter und so fort. Die Frage lautet aber für mich, wenn das die Partei so macht, wie bekommt man dann den Kontakt zu den 30 Jahre Jüngeren, die dann auch ganz andere Themen, das war quasi, die Gefahr besteht, dass man sich quasi, weil man hat nur 24 Stunden und dann schwimmt man sich ab in den Themen und dann die Stufe 2 Generationen nach unten, die hat man gar nicht mehr und vielleicht nur noch eine halbe. Ja. Und das spaltet und ich denke, wenn ich mir die Welt so ansehe, wir gucken, wo die wenige, wir haben ganz andere Schwerpunkte und da dreht sich draußen schon ganz was anderes. Da guckt keiner mehr Fernsehen und guckt keiner mehr das und das, sondern es sind ganz andere Bewegungen, Kommunikations-, Austauschmöglichkeiten und auf einmal regiert man irgendwie vielleicht oder ist zuständig für 20 Jahre in der Bandbreite des Lebens und die 40 stehen außerhalb. Wie bekommt man das in den Griff? Ja, das ist eine ganz wichtige Frage, die aber nicht nur für die Partei gilt, sondern auch für die gesamte Gesellschaft im Zusammenhang. Und für mich ist das zum Beispiel ein Punkt, weswegen ich glaube, dass nach wie vor Familien eine große Rolle spielen. Und wie auch immer sie Patchwork-Familien sind heutzutage, aber ich glaube, wenn ich nicht meine Enkel hätte und meine Kinder, würde ich den engen Kontakt zu den nachfolgenden Generationen nicht so haben. Ja, dass ich mitkriege, wie die denken, wie sie fühlen. Ich habe jeden Sonntag meine Familie, die ich auch bekoche, das ist mir wichtig, dass ich mich mit ihnen austausche. Und wir da auch gegenseitig eine Vertrauensbasis haben. Und mir persönlich war es auch wichtig, dass ich ja viel, sowohl in der Universität als auch sogar als Präsidentin der Viadrina, aber auch jetzt in meiner NGO mit jungen Leuten zu tun habe, von denen ich gerne in Frage gestellt werden möchte. Und ich bin eigentlich nicht so pessimistisch, dass es die Möglichkeit gibt, generationenübergreifend sich zu verständigen. Also wir können ja hier auch mal einfach ganz handfest fragen, würde mich auch interessieren. Es sind ja eine ganze Reihe von jüngeren Menschen hier, wenn ich das richtig einschätze, also sagen wir mal zumindest zwischen, weiß ich nicht, Ende 20 und Ende 30 oder so. Sehe ich das richtig oder habe ich das falsch geschätzt? Und da wäre jetzt auch meine Frage an Sie. Erstens, ob die Sprache schon ganz weit weg ist von dem, was Sie sprechen, das kann ja auch schon sein, nicht? Dass meine Ausdrucksweise ganz anders ist. Manchmal denke ich, es ist nicht eine Frage der Generation, sondern des Milieus. Ich war zum Beispiel mal in so ein ehemaliger Student von mir hat einen Preis bekommen, hat sich gewünscht, dass ich ihn wieder dazu halte und der arbeitet in so einem typischen, so einer Kommunikationsorganisation. Ja? Und das ist schon eine komische Welt. Also die haben einen ganz anderen Mindset. Die denken immer ganz vornehmlich daran, wie sie Wortspiele machen können, wie sie bestimmte Begriffe haben. Also es ist eine ganz andere Welt, auch sehr stark mit angelsächsischen Begriffen durchsetzt. Und
wir haben uns sehr nett unterhalten. Ich glaube, die haben bei mir den Eindruck gehabt, dass ich unheimlich altmodisch bin in meiner Sprache. Und trotzdem fanden sie es eigentlich interessant, weil ihre Sprache zum Teil sehr schematisch war. Ja, sie haben sie sozusagen als professionelle, routinisierte Schemasprache entwickelt. Und dann fanden sie, dass ich ganz komisch spreche, aber doch irgendwie auch wieder ganz interessant. Und das würde mich jetzt interessieren. Haben Sie das Gefühl, dass es so eine andere Welt ist, mit der ich da rede, oder auch ein anderes Vokabular, oder kann man das nachvollziehen? Ich habe gerade gedacht, kurz in das Mikro, weil das ist wichtig für die Kamera. Ich mag den Begriff Volkspartei jetzt nicht so gerne. Und dann haben Sie vorhin irgendwie erwähnt, dass früher hieß es Volk und dann Gesellschaft. Und das hat mir irgendwie so ganz gut gefallen, dass ich gedacht habe, es ändert sich einfach in der Zeit und wir können die Begriffe austauschen. Und jetzt bei diesem Thema hier denke ich so, ist ja irgendwie spannend, was findet statt? Polnische Partei Deutschlands, oder vielleicht ist es auch die Frage VersagerInnen in die SPD. Und also irgendwie, denke ich mir so, wenn ich Ihnen zuhöre, dass Sie vielleicht, dass es schon einen Grund gibt, da irgendwo dran zu glauben, dass so eine große Partei wie die SPD irgendwie so eine Differenziertheit irgendwo hat, auch wenn man an die Grenzen, man muss an die Grenzen gehen und diese ausweiten, und dass das ist halt aber auch immer noch so die Frage, wie das alles so wird. Wenn ich so skeptisch bin gegenüber dem Begriff Volk, obwohl wir zum Beispiel nach 1945 immer von Völkerverständigung gesprochen haben, das ist wirklich ja sehr progressiv. Ne? Aber Volk suggeriert doch, dass das eine einheitliche Gesellschaft ist, dass wir ganz ähnliche Wertestandards haben, ähnliche Erfahrungen haben, eine ähnliche Sprache haben und so weiter. Und de facto werden die immer vielfältiger. Also wenn Sie die Einschulungsgeneration in Deutschland nehmen, und erst recht in Großstädten, das ist bis zu 50% ganz andere Herkunft. Das kann ja nicht in dem traditionellen Sinn ein Volk sein. Und das heißt, da haben wir, auch wenn wir nicht einen einzigen Flüchtling bei uns hätten, viele Integrationsaufgaben. Weil wir, was übrigens mein politischer Lehrer an der Universität aus Frenkel, ein großer Theoretiker der pluralistischen Demokratie, immer schon gesagt hat, wir müssen immer wieder neu uns über Streit und Konflikte verständigen und dann auch gucken, was wir wirklich für wertvoll halten. Ja, das kann man nicht ein für alle Mal haben. Die Idee, dass da so eine Stabilität entsteht, ist völlig unrealistisch. Und das sind Entwicklungen, die überall in den Industriegesellschaften stattfinden. Und deswegen ist für viele, die jetzt nicht positive Erfahrungen damit gemacht haben, dass man sich verständigen kann und dass man damit auch Neues lernen kann, sondern die sich unsicher fühlen und eigentlich lieber in einem gewohnten Rahmen bleiben wollen, dann versuchen groß irgendwie zurück in solche Volksvorstellungen zu kommen. Ich kann das alles menschlich nachvollziehen, es ist aber gefährlich. Alles das, was dann mit der Realität nicht einhergeht. Und die Realität ist, dass wir immer differenzierter werden, immer unterschiedlicher werden. Kann nicht klappen. Und deswegen interessiert es mich aber so, zu gucken, ob es wirklich so schwer ist, wenn man versucht, mit einem gewissen Einfühlungsvermögen und Empathie hinzuhören, was die anderen sagen oder fühlen, so schwer ist, über die ethnischen Herkünfte oder die kulturellen Herkünfte oder die religiösen Herkünfte hinweg oder über die Generationen hinweg oder die regionalen Erfahrungen hinweg sich zu verständigen. Ich muss gestehen, ich glaube nicht, dass es so schwer ist. Es verlangt eine gewisse Einstellung. Es verlangt, sich darauf einzustellen, dass andere irgendwie es anders sehen. Aber für mich ist das immer eher spannend, als dass ich, also wenn ich immer erwartet, denke sowieso wie ich, dann ist ja langweilig, dann kann ich auch was anderes machen. Oh, doch, zwei Fragen, ja. Das geht nicht so. Ja, dann ist das etwas lauter. Nee, aber was wir ja, glaube ich, heutzutage in so einer multikulturellen Gesellschaft haben, ist ja so eine Art Signalsprache, ja, würde ich das jetzt mal nennen, dass wir einfach
ganz bestimmte Begriffe haben, um uns überhaupt miteinander verständigen zu können. Und wenn Sie sagen, versteht ihr überhaupt meine Sprache? Ich glaube, solange wir uns im Deutschen bewegen, ist es, glaube ich, gar kein Problem. Aber wenn wir unterschiedliche Völker haben, die versuchen, überhaupt mal einen Konsens zu finden, wie kann man denn überhaupt irgendwie sich miteinander verständigen, außer dass es jetzt einfach Digger und ich weiß nicht, irgendwie so eine ganz primitive Sprache ist. Ich glaube, dass da noch ganz, ganz viel Potenzial wäre, weil Sie haben eine ganz andere Vergangenheit als meinetwegen jemand, der aus der Türkei kommt oder Polen kommt oder wie auch immer. Eine ganz andere Sozialisation, eine ganz andere Geschichte. Das heißt, Sie sprechen ja mit einer ganz anderen Sensibilität und Komplexität, ja, als jemand, der aus einem ganz anderen Land ist und der eine ganz andere Geschichte hat. Und ich glaube, deshalb ist es auch ein bisschen schwierig, wenn unterschiedliche Völker oder unterschiedliche Nationen aufeinander kommen, dass man unter Umständen, weil es halt nur so ganz bestimmte Signale gibt, die ausgedrückt werden, dass man da nicht in die Differenzierung kommen kann und dass es darüber halt auch Missverständnisse geben kann. Vielen Dank auch für diesen Hinweis. Hinten war noch eine Meldung. Sie wollten noch. Ich hätte noch eine Frage. Ja. Und zwar geht es ja um Verständigung, beziehungsweise das war Ihr Thema. Verständigung setzt voraus, die richtigen Begriffe zu verwenden. Sie sagten vorhin, Sie sind Antikommunisten und bezogen sich darauf, dass in Polen, in der DDR und wahrscheinlich dann auch in der Sowjetunion Kommunismus geherrscht hätte. Halten Sie dann Marx und das Kapital für Schwachsinn? Ob ich Marx und das Kapital für was halte? Schwachsinn. Schwachsinn. Also ich wiederhole die Frage, den letzten Teil dieser Frage nur, damit die Leute, weil es ist vielleicht akustisch jetzt für die Kamera schwierig war, es gab eine Kritik, also wir waren im Thema Antikommunismus und die Frage ist, ob Marx und sein Buch Kapital für Sie von einer Bedeutung oder nicht ist. Also wenn ich von Antikommunismus spreche, dann spreche ich von dem typischen politischen System, das in der Sowjetunion und in Polen und in all den Staaten, die dann kulturell und historisch wieder sich auch sehr unterschieden haben, das ist ganz klar, aber geherrscht hat. Und dazu gehörte der Vorrang der Partei, manchmal der Vorrang des Militärs vor der Partei, aber jedenfalls eine ausdrückliche Absage an eine Pluralität von Machtzentren, von Entscheidungszentren, all das. Das ist für mich, also die Machtkonzentration, theoretisch und auch praktisch, ist das der entscheidende Punkt, wenn ich von Antikommunismus spreche. Das trenne ich erstmal völlig von Marx, völlig. Das habe ich schon doch auch in Polen 65, 67 war ich das erste Mal da, erlebt. Natürlich gab es sogar in Warschau einen Ort, wo Sie die westlichen Zeitungen lesen können. Das war ja auch völlig ungefährlich, da ging ja keiner hin. Die eigentlichen öffentlichen Zeitungen waren eben gleichgeschaltet über weite Strecken. Und ich weiß noch, wie mich das beeindruckt hat, wie damals 68, wo Kuron, Modzelewski und so weiter Opposition machten, und eben auch Adam Michnik, bei Adam Michnik immer stand in jedenfalls in Czobuna-Ludu, Adam Michnik, Powodzenia Żydowskiego i tak dalej. Und das alles war natürlich Moczar, war Innenminister, manipuliert und so. Das ist das, wogegen ich als Antikommunistin war und bin. Was nicht heißt, dass Machtkonzentration nicht auch in ganz anderen Bereichen durch andere Sachen kommen kann, wie zum Beispiel durch Wirtschaftsmacht, was wir jetzt haben als Problem. Unser Problem ist ein ganz anderes als das von 89 in meiner Sicht. Ja, deswegen haben auch viele das Gefühl, dass ich weit nach links gewandert bin, was ich sozialpolitisch auch nicht bin und war ich immer, aber die Machtherausforderung kommt durch einen unregulierten Markt und transnationale
Kapitalbewegung. Das ist das Problem heute. So, mit Marx habe ich angefangen, mich zu beschäftigen 1964. Da habe ich angefangen, die Frühschriften zu lesen. Aber ich habe mich vorgerobbt bis zum Kapital. Und der zweite Band des Kapitals, den fand ich langweilig, muss ich gestehen. Da ging immer um produktive Konsumtion, konsumtive Produktion und so. Aber ich habe diese Gegentheorie über den Mehrwert auch gelesen. Vor allen Dingen aber das erste Band des Kapitals. Und das ist eine der in meiner Sicht wichtigsten Bücher, die es gibt. Überhaupt hat Marx, bei dem ich keinen Bruch zwischen dem jungen und dem alten Marx sehe, sondern einen Zusammenhang, in einer ungewöhnlich genialen Weise die verschiedenen Sphären der Gesellschaft, Wirtschaft, Politik, Kultur zusammengesehen und auch richtig verzahnt, also nicht irgendwie additiv. Ne? Natürlich ist dann in so einem Marxischen System, dem er ja auch nicht eine lückenlose, aber doch eine ziemlich stringente Notwendigkeit zugesprochen hat, die Gefahr, dass dann ja oft in die Praxis doch nicht so leicht definiert werden kann. Also das ist ein altes Problem, das diskutiert wird, sodass die Dinge irgendwie notwendig ablaufen. Aber B auch hat er in meiner Sicht faszinierend schlüssig, aber dann doch zu einseitig die Konfliktpotenziale zwischen Menschen unterschätzt. Die Produktionsverhältnisse, die er ja viel breiter gesehen hat als etwa jetzt in einer Fabrik, ne, sind sicher sehr wichtig, vor dem Hintergrund einer Arbeitsanthropologie, die da sagt, dass die Menschen im Grunde das sind, was sie aus ihren Wesenskräften machen und wie sie die Wirklichkeit im Stoffwechsel umarbeiten. Das ist eine wichtige Dimension, aber es ist nicht alles. Und vor allen Dingen können Konflikte auch, denke ich, aus anderen Gründen kommen, Generationengründen und sonst was, als nur aus denen der Herrschafts- und Produktionsverhältnisse. Das ist sozusagen die fundamentale Kritik und er steht in der deutschen Tradition, auch antiliberalen, im politischen Sinne antiliberalen Tradition, dass er eigentlich mit Konflikten nichts Positives anfangen kann. Nur deswegen kann er sich ja vorstellen, dass nach der Revolution Herrschaftssysteme, Staat, alles überflüssig werden und es war zum Teil eine Engelsformulierung, aber doch, also nicht von Engeln, sondern von Engels, aber doch die Idee, dass Herrschaft zugunsten von Verwaltung und Koordination und so überwunden werden kann, bis ins dritten Band des Kapitals, also weltweite Koordination der Wirtschaft, das ist schon sehr weit, also da glaube ich, dass das nicht stimmt. Und da ist dann auch die Gefahr, wenn man das trotzdem durchsetzen will, dass es dann diktatorisch wird. Das ist mein Problem. Aber also Marx ist für mich einer der wichtigsten Denker. Ich habe in der heißen Zeit am OSI war ich die Gegnerin von vielen, die sich als Marxisten verstanden. In den 80er Jahren habe ich dann mal eine köstliche Situation erlebt, wo irgendwie so eine neue Generation kam und die wollte den Marx sofort ad acta legen, als wegschmeißen sozusagen. Und da habe ich gesagt, Moment mal, hier steht was ganz anderes, wollen wir mal ganz genau gucken, was da steht. Also ich bin eine sehr engagierte Textinterpretin. Und dann kam einer und sagte, darf man bei Ihnen Marx eigentlich gar nicht kritisieren? Das war so lustig für mich, weil ich immer so als Antimarxist beschrieben war, dass ich dachte, naja, ich habe immer dasselbe Prinzip der Hermeneutik verwendet. Ich habe immer gesagt, genau lesen, was da steht, wie die Begründung ist, welche Implikationen da sind, welche Voraussetzungen, welche Konsequenzen und so weiter. Also ich schätze Marx hoch und vor allen Dingen also diese Grundidee, dass der Mensch auch seine Macht und seine Mächtigkeit erfährt, indem er produziert, geistig, künstlerisch, materiell, indem man sich die Gegenwirklichkeit schafft. Das ist für mich nach wie vor ein sehr wichtiges Paradigma, muss ich sagen, auch für mich persönlich. Also
So, noch jetzt wollte ich kurz zur Mehrsprachigkeit was sagen. Das ist für mich ein wichtiger Punkt. Und zwar nicht nur in dem Sinne, dass man den Unterschied hat zwischen Polnisch, Englisch und Arabisch, sondern dass eigentlich auch in der Gesellschaft unterschiedliche Codes, also im Nummernschen Sinne, Logiken sind. Das ist der Sinn unserer Trialoge, die wir da machen. Und dass der Code eines Unternehmers ein anderer Code ist als eines Arbeitnehmers oder eines Künstlers oder eines Staates. Also mal so ganz banalisiert. Sie können eigentlich von fast jedem Unternehmer hören, dass er sagt, der Staat soll die Rahmenbedingungen setzen und dann wollen wir unsere Geschäfte machen. Ja? Der Staat soll die politischen Rahmenbedingungen setzen. Wenn man die dann genauer fragt, wie denkst du dir das eigentlich? Für wie lange soll der Staat das machen? Sollte das aus eigener Kompetenz machen? Wie ist das denn, wenn in 3 Jahren die Dinge sich alle ändern? Müsst ihr nicht auch Verantwortung übernehmen für die Rahmenbedingungen bis hin zur Bildung, zum Rechtssystem und so weiter? Da kommt man langsam drauf. Aber bevor man dahin kommt, haben Sie so das Gefühl einer Arbeitsteilung. Wir haben mit Politik nichts zu tun, das machen die, das wissen die halt gut machen, und immer machen sie es schlecht, immer können sie es nicht, immer machen sie es zu unflexibel oder zu flexibel oder was, weil man nicht glaubt, dass man in diesem Arbeitsteilungssystem eine eigene Bürgerverantwortung hat, auch als Unternehmer. Ja? Und das ist eine Grundfrage, das ist eine Frage der Mehrsprachigkeit, für mich auch. Das finde ich super spannend, weil das heißt eigentlich, dass die unterschiedlichen Gesellschaftsschichten ja auch unterschiedlich denken und dass man darüber, das kann ja auch dann Parteipolitik im Grunde genommen sein, dass man sagt, wie finde ich jetzt einen gemeinsamen Code für die unterschiedlichen Schichten, für den Arbeitnehmer, den Arbeitgeber, den Unternehmer, den wie auch immer. Und das ist, glaube ich, eine Aufgabe, die sehr schwer ist, aber die könnt ihr, glaube ich, schaffen. Also nicht gemeinsamer Code, in dem also es gibt zum Beispiel so die Idee, Esperanto zu machen. Ja? Das halte ich für einen falschen Weg. Das ist eine künstliche Angelegenheit. Ich denke eher im ständigen Brückenbau zwischen originären Codes. Diese Brücke haben Sie auf jeden Fall auch heute gebaut, bevor Sie Ihre Stimme gänzlich verlieren. Machen wir an dieser Stelle Schluss. Einen letzten, bevor wir alle klatschen und begeistert auflachen, letzten Satz, der mich nicht unglücklich macht und Sie freuen wird. Vor einer Woche erreichte uns die PPD, das Projekt, erreichte uns eine Nachricht von einem sehr engagierten jungen Menschen, der zum ersten Mal mit der Politik über uns in Berührung kam. Und er ist vor einer Woche in die SPD. Auch dafür lohnt es sich, dieses Projekt zu machen, wenn man eben so einen Gesprächspartner erlebt. Professor Gesine Schwan, vielen Dank. Ich möchte mich bei Ihnen bedanken, weil es mir Spaß gemacht hat, mit Ihnen zu sprechen und weil ich es toll finde, dass Sie sich mit sowas befassen. Vielen herzlichen Dank. Sie dürfen noch bei uns bleiben oder müssen schon... Ich glaube...